Hallo, in diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie man die Geräte für die App für einen Benutzer bzw. Mitarbeiter in der Cloud neu freischaltet bzw. neue Geräte zulässt. Dazu gehen Sie auf Dienste, Mitarbeiterverwaltung und auf den Reiter Cloud. Hierfür müssen Sie vorab den entsprechenden Mitarbeiter angelegt haben, den Aktivierungslink bestätigt und somit den Mitarbeiter freigeschaltet haben, so dass Ihnen hier Zugang ist aktiv angezeigt wird. Sollte nun für einen Mitarbeiter die mögliche Anzahl von 2 Zugängen bereits belegt sein und Sie haben nun zum Beispiel einen neuen Zweitrechner oder ein neues Handy bzw. Tablet bekommen, klicken Sie auf Neue Geräte zulassen unter dem Programmpunkt Verknüpfte Geräte. Nun erscheint eine Anzeige, Geräte wurden freigeschaltet. Dies müssen Sie mit OK bestätigen. Man kann also jeweils 2 Geräte bzw. Zugänge pro Mitarbeiter freischalten. Bitte beachten Sie, dass damit hier aufgeführte und alle bereits zugelassenen Geräte dieses Mitarbeiters gelöscht werden. Bitte synchronisieren Sie also vorher Ihre Daten auf allen Geräten. Durch eine erneute Anmeldung des Mitarbeiters auf einem Zweitrechner, Handy oder Tablet wird dann dieses Gerät für diesen Mitarbeiter wieder neu hier hinterlegt. Für weitere Informationen besuchen Sie auch gerne unsere FAQ-Seite unter der Schornsteinfegerwelt.